Where is it going? YouTube. YouTube. Ist okay. Do you know who I am? Freunde, wir sind in Zürich mit der Agnes. Ja, das bin ich. Wir haben euch auf Instagram gefragt, ob ihr uns ein paar Challenges könnt stellen könnt. Und ich sage euch, die Challenges sind wild. Sie sind wild. Oder cringe. Oder cringe. Mal schauen. Heute geht es nämlich darum, dass ich gegen Agnes antritt, wer Yay. Einfach mehr Punkte sammelt heute. Und das ist echt das Video. Cool. Ja, mal schauen. Let's go, oder? Okay, wir haben jetzt die erste Challenge, und zwar, wer holt sich mehr Umarmungen? Wir machen jetzt in 30 Sekunden. Eine Regel gibt es, wir dürfen nicht die gleiche Person umarmen. Oh, das wird so cringe, Du Bro. anfangen? Oh mein Gott. Nein, du fängst an. Ich film dich. Alter. Warte, ich muss mich vorbereiten, was ich sage. Hey, kannst du mich umarmen? 3, 2, 1, los. 20 Sekunden. Speak English? Short hug. 5, 4, 3, 2, 1. Fertig. Wie viel hast du geschafft? 5? Oh, das ist ja voll wenig. Ich weiß nicht. Egal, jetzt mal schauen, wie es du machst. Ah, 3, 2, 1, los. Kann ich mal schnell umarmen? Einfach für eine Challenge schnell. Kann ich mal schnell umarmen? Das ist eine Challenge. Danke vielmals. Stopp! Oh mein Gott! Ich habe dich rasiert, Bre. The next one. Boah, ich bin aber schon so in ihrem Zittern. Das ist schon fett unangenehm, muss man sagen. Schon okay. Digga! Ey Freunde, ich bin wirklich, aber man sieht es gar Nein, nicht es ist perfekt. so schlimm. Aber ey Ding, meine Social Anxiety sagt einfach nein bei so Sachen, ich sag's dir. Freunde, die nächste Challenge wird wieder mit Menschen sein. Digga, ich habe keinen Bock mehr auf das Video, ganz ehrlich. Wer kann mit Duschgegenständen den höchsten Wert erreichen? Wir haben uns überlegt, dass wir ein Haargummi nehmen. Beide. Beide eins. Und nur etwas dürfen tauschen und der Gegenstand, der halt cooler ist, der hat gewonnen. Digga, wer will ein Haargummi, das benutzt ist? Sorry, wirklich niemand. Meins ist eben schon kaputt. Vor allem, die geben uns wahrscheinlich so einen benutzten Tampon nachher. Sieht Mann. man das? Schau, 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 schau den Füssel an. So, ich muss sagen, ich gehe zu dieser Person da hinten, weil ich sehe rich aus. Spaß. Was ist schöner? Jö, du schaust noch, weil es schöner ist. Sorry, ich Sorry? Oh, nein. Oh nein, ist okay. Yeah. Nein, Englisch. Ich kann kein Englisch. Was ist das? Hairgum. I have a hair gum and I have a challenge to change something with this hair gum. So have you something, maybe? I don't know. I do have English coins, We'll give her a though. pound. Yeah, give you an English coin. Which one? Oh my gosh. That's 50p. Thank you. Thank you. Good day. Also ich habe jetzt so einen 50 Rappler, ich weiß gar nicht, wie sagt man im Englisch? Pounds. Pounds. Ja, Pounds. Digga, absolut kein Allgemeinwissen, Mann. Mal Nati, sag du zu wem? Die sind am Knutschen. Die machen. Hey, aber schau mal, die zwei Dudes dort. Also, ich habe so eine Challenge und ich muss mit euch etwas eintauschen. Ich würde euch das Haargummi geben und ihr könnt mir auch etwas geben, wenn ihr könnt. Brauchst du das nicht? Nein, ich kann nicht. Wie viel hat das gekostet? Wie viel hat das gekostet? 2 Stutz. Das ist ein bisschen kaputt, aber das kannst du wegschneiden, oder? Ja, danke. Wow, okay, tschüss. Sieht echt schön aus. Da, bitte. Das ist schon ein bisschen traurig, dass du für dein kaputte Haargummi einfach mehr bekommst. Hast. Ja. In dem Fall geht der Punkt an dich. Nächste Challenge, wer schneller eine Nummer erklären kann. Das ist wirklich cringe as fuck, holy shit. Und dann muss Agnes wieder anfangen. Ah. Vor allem, es hat halt wirklich nur alte Leute da. Nein, ich glaube, oh nein, der Freundin. Das ist halt auch noch schwierig. Hä, Digga, stell dich mal vor, du bist so. Los, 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 schnell! Okay. Okay, let's go. Los. Okay, los, los, los. Oh damn, Alter, cringe. Darf ich deine Handynummer? Musst du nicht schauen? Ja, okay. Yay! Wieso? Dann machst du so für das erste Challenge eben, wenn man so gegenseitig wer schnell eine Nummer kann bekommen. Er voll so, wieso? Er hat sich schon Ja. Und ey, sein Gesicht, das du gesagt hast, ist für eine Challenge. Er ist so, Nein, wirklich. Fuck, ich bin dran. Du musst dir einen Ich sehe gar nicht so guten gut aus, ich suchen. muss schnell. Ah, jetzt. Ich mache auf den hinten, fuck off. Okay. Wo, welcher? Dass ich Ja, hinter weiss. da Okay. im Bänkchen. Achtung, fertig, los. English? Can I have your number? Yeah, why? It's for a video, just a challenge. Okay. Okay, thank you very much. Schon wieder gewonnen. Oh mein Gott. Ich habe gerade beim ersten Ja. Oh, 9 Sekunden. 9 Sekunden, das ist wirklich, das ist unvergleichbar mit mir. Digga, das ist schon ein Flex. 9 Sekunden Nummer erklären. Von einem, der nicht mal Deutsch kann. Schwör, Mann, meine Englisch-Skills, die werden immer besser. Bin ich so am Stottern gewesen, oder das habe ich falsch? Du bist hässlich. Ja. Die nächste Challenge ist, wer schneller 5 Rappen kann verschenken. Wir haben extra 2 5 Rappen geholt und darum let's go. Ich würde sagen, ich fange an mit der Challenge. Lieben wir. Okay, bist du ready? Ja. Okay. Hi. Ich sehe das. Okay, das sind so, wir haben nicht gestoppt. Wir haben nicht mal aber das sind- gestoppt. Egal. Aber es sind so 3 Sekunden. Ja, 2, 3 Sekunden. Egal. Schaffst du das? Toppst du das, Bre? Bro, ich schiesse einfach jemandem 5 Rappen an, oder? Ich schiesse wirklich jemandem 5 Rappen an. Okay, ja, los. Nein, oh, scheiße. Ja, los. Ich nehme schnell die 5 Rappen. Für was? Nein, von der das. Aber wenn das nicht... Danke. Okay, scheiße. Habt ihr aufgenommen? Ist gut. Ja. Oh, das ist so ein Korb. Oh mein Gott. Die nächste Challenge ist, dass wir ein TikTok mit einer anderen Person machen, Digga, übel cringe. Also es ist ein TikTok-Tanz und wir machen einfach, wer einen cooleren TikTok macht. Also wir haben uns jetzt für einen TikTok-Tanz entschieden und zwar ist das der. Okay. Das ist übel cringe, Bro. Aber Okay, du wir darfst probieren anfangen. jetzt. Okay, komm schon. Sie rennt für ein TikTok. Oh, ich habe dich gestern gesehen. Auf TikTok. Aha, auf TikTok. Und auf dem Livestream. Machen wir ein TikTok? Ja, easy. Ja, geil. Okay. Aber machen wir so, ist gut. Könnt ihr das? Könnt ihr das? Ja, ja. Ja, sie können durch. Nein, alles gut. Haben wir auch Zuschauer da? Sie können es am Schluss nachher bewerten, ist das okay? Ja, mach Was ist das? Okay, und jetzt? Oh mein Gott! Wie haben Sie das TikTok gefunden? Viel zu kurz. Viel zu kurz. Viel zu kurz. Aha, Das ist Mal sexy. Nächstes Mal. Let's go, es wird cringe. Ich würde es mega cool finden. Also ich muss wegen einer Challenge muss ich mit jemandem schnell einen Tanz machen. Das ist wirklich nur so. Haben Sie schnell Zeit, um das mit mir zu machen? What? Dance? Yes. A dance? Ein Dance? Dance? Ja. Oh my God. Sie müssen so machen. So. Und dann auch mit der Hüfte so machen, okay? Where is it going? YouTube. YouTube. Ist okay? Do you know who I am? Who are you? Do it anyway, it's okay. Okay, go. Okay, okay. Was? Do it. Hey, wer ist das? Ist das? Muss man den kennen oder was? Okay, let's go. Und drei. Oh nein, noch nicht. Und. Okay, thank you very much. Muss man den kennen? Ich weiß es nicht. Der von so, do you know who I am? Ja. Ich schwöre, er ist so für den Pornostar. Oh, der findet raus, wer das ist. Ich finde, ich kann in den Kommentaren schreiben, wer es besser Ja. gemacht hat, welches TikTok besser ist und okay. die Person kommt den Punkt über. Bratanz oder Daddy? Sagen wir es einfach so. Bratanz oder Daddy. Wir gehen jetzt wieder richtig haben. Das war mit dem Video. Ich hoffe, es hat euch gefallen. Wenn ja, gebt ein Like. Like, tausende Likes, ganz viel. Geht unbedingt noch auf TikTok. Tickt hinter unsere TikToks, die wir gemacht haben mit den fremden Dudes. Wild auf jeden Fall. Wenn ihr das TikTok seht, schreibt ihr unter meinem Hashtag Team Daddy und bei ihrem Hashtag Team Bratanz. Genau. Geil. Boah, das war... Ah, ich habe gerade Can gesagt. Can? Du machst doch immer so. Und dann mach ich... Genau. Freunde, ich sage euch, ich schwitze in diesem Pulli, weil der Angstschweiß kickt auf jeden Fall. Okay.